看看，看看变天了。明天是暴风雪一天，现在是小暴风雪，晚上还在下。啊，没有撒盐的车，这路都不敢。这是我们家原来住的这片地区。看看就知道多大的雪呀！现在这回是真是冬天了。这么长时间，这都1月17号了，这明天18号了，这都没下一场雪，也是该下了。这回是真的该下了。咱们这些nach Berlin auch Stiefel nehmen, ne? Skilaufen Stiefel. Wieso nach Berlin? Warum willst du denn nach Berlin? Ja. Überlegen, jetzt keine Übernachtangebot. Nee. Rive ist koordinieren. Sehr, sehr glatt. Sehr gut. Gucken, da kommt so nichts. 这是撒盐的车，已经撒了盐了，所以就可以。这好像刚才都是雪都在树上堆的很多，诶，现在好像怎么没有了？Warum Schnee keiner mehr? Gerade Schnee auf den Blättern. Ja, rechts und links ist Das Schnee. heißt, Auf der Straße sehr ist groß warm. Nee, ist nicht warm, sondern die haben Salz. Alles auftaucht. Die haben Salz gestreut. Das ist Nein, auf den Bäumen. Auf den Bäumen ist immer Schnee. 你看那个树叶上全都是雪呀！这是今年第一场雪，1月17号，终于下雪了。我前面那个视频不是在阳台上做的吗？那雪花都飘到我眼睛里了。就是别的想不起来啥了。我一到家里就没有话可说，因为他不接触社会就没有就没有这个思想火花，也没有悟到的东西，也没有接触人呐，推广传统文化那欣喜的过程都没有，所以我也没话可说了。好，关机，就是下雪，告诉你们。